Wenn das nicht Roman der Priester ist. So wissbegierig und so tot. Aber nun weiter. Wenn ihr Orte erkunden wollt, an denen die Toten weilen, sollten wir uns zum Maxus-Tempel aufmachen. Ja, du mit deinem huren Maxus-Tempel. Die Erfahrung. Das. Der hat nichts dabei. Ein weiterer Gegenstand für meine Sammlung. Gut, und was haben wir jetzt da können machen? Da, da. Ah, jetzt kann man dort hinten etwas drücken. Hm? Ha! Was ist das? Normales, schweres Eisenschwert. Schild. Ja, natürlich kann man nur eins nehmen, das ist super. Und was ist jetzt das für eins gewesen? Hat das mir etwas gebracht? Ist ein Einhänder, ja, das ist super, kann ich nicht brauchen. Gut. Also, hätten wir die Quest auch. Jetzt gehen wir noch schnell zum Fritzl da hinten. Mine, See, Schrein, See, Turm, Goblinstahl, Tal, Mine, vielleicht auch. Wo bin ich jetzt da? Ja, das passt. Das passt. Säckel kommt nicht mal rauf. Jetzt kann ich nämlich dem huren Schitzer da hinten helfen. Schizo, Schizo, Schizophren. Kann ich den auch wieder wegmachen? Aha. Jetzt haben wir gemeint, der huere Schädel ist weg. Hey. Dabei ist nur Abklingzeit. He? Gut. Der andere ist immer noch am Übergehen. Was gibt's Neues? Gute Neuigkeiten, ich habe ein Heilmittel. Wirklich? Der Göttliche sei gepriesen. Haha, Damian sei Dank, er hat's geschafft. Na los, her mit dem Trank. Bitte sehr. Runter damit! Unser Geist, nein, mein Geist wird klar. Weg ist der Wahnsinn, weg ist Jakal. Ich dachte schon, dieser Albtraum hört gar nicht mehr auf. Habt Dank. Und wie versprochen, hier ist die Axt des Verrückten. Bei euch finden Sie eine bessere Verwendung als bei ihm, da bin ich mir sicher. Ich verschwinde jetzt, und zwar so weit weg von hier wie nur möglich. Gut, danke vielmals. Was ist das für eine Axt da? Eine Hand, wieder eine Hand, das ist... Da, zwei Händer. Wieder mit dem huren Magieschaden. Wieso immer Magieschaden? Ist wieder gesund. Mit Jakal und seiner Axt hat er in der Wildnis wenigstens eine Chance zu überleben. Tja. Ich gehe jetzt noch nicht zu dem Händler. Oh, schau da, Ihr schau da. seid bereit zu kaufen, da bin ich mir ganz sicher. Wie lautet nochmal meine Optionen? Ihr könnt Pholos Haus kaufen oder ein brandneues bauen lassen. Was soll es nun werden? Ich wollte ein neues, wahrscheinlich. Wahrscheinlich wird er abhauen. Ja, keine Ahnung. Ich möchte ein neues Haus haben. Hervorragend! Ihr müsst jetzt nur die Hälfte bezahlen. Den Rest sehen wir später. Ich kümmere mich um den Papierkram und werde euch alsbald die Besitzurkunde überreichen. Es war mir eine Freude. Der hat mir gelinkt, die Hure Sau. Egal, habe noch genug Gold. Sali! Mein liebster Kunde, wie schön, euch wiederzusehen. Nehmt euch Rück. So, hast du mal etwas Neues? Natürlich nicht. Nein, der hat nie etwas Neues. Du kannst mich mal heim. Also, nächste Quest. Das Schweine zu langsam. Fertigkeit. Tagebuch, da. Banditen machen den Bewohnern des Dünntags das Leben schwer, aber zum Glück bin ich ja hier, um Recht zu sorgen. Für jeden getöteten Banditen hat Hauptmann Belohnung ausgesetzt. Kaserne und natürlich nur, wenn ich den Beweise bringe. Ja, aber die habe ich doch jetzt so. Ja, die habe ich ja jetzt gemacht. Lord Lovis möchte, dass ich ihm einen Seelenstein zurückbringe. Eine heiße Spur. Ja. Ich glaube, ich gehe mal mit dieser heißen Spur nach. Ich müsste jetzt eigentlich den Maxos Turm finden. Aber keine Ahnung, wo der ist, ehrlich gesagt. Was ich könnte probieren, ist noch einmal dort hinten zu gehen, wo ich ja vorhin immer verreckt bin. Vielleicht schaffe ich ja dort etwas. Vielleicht habe ich Glück, dort wo vorhin die hohen Banditen waren, wo wir ein bisschen zu viel gsi sind und auch relativ hohe Level hatten. Ich könnte es mal probieren, vielleicht komme ich jetzt durch. Da steht immer hinter der. Ja, i. Ha. Jedes Mal, wenn ich schaue, steht er still. Saubock. Urgegel. Speichern, hä? Speichern ist sehr wichtig. Ich muss das selber immer wieder feststellen. In der Zwischenzeit sicher etwa 3-mal nochmal müssen vorne anfangen. Also von einem anderen Spielstand, weil mir etwas abgeschmiert ist oder so. Ich hoffe, man merkt es nicht beim Schauen. So, also. Ich muss ein Hack. Noch nicht. Mal schauen, ob ich die sicher noch zu schaffen. Ich meine, Noch nicht. Ja. Ich muss ein Heilmittel finden. So ist jetzt schnell gegangen. Dieses Gift bringt mich. Das ist jetzt zu schnell gegangen. Verdammt. Hey, zum Glück habe ich gespeichert, Mann. Zum guten Glück habe ich gespeichert. Aber der Typ könnte auch etwas machen. Hey, das steht noch blöd rum, Mann. Dumme Sierei. Ah, es ist unglaublich. Alles muss man selber machen. Ich muss sich eben versuchen, noch ein bisschen einzeln zu locken, die dreckigen Hurenpenners. Vielleicht kommen sie ja ein bisschen füri. Kommt, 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 kommt. Ich muss ein Heilmittel finden. Dieses Gift bringt mich um. Ja genau, komm, mach du die Sieche fertig. Oh, jetzt habe ich mich verklickt. Aha, er macht sie fertig. Du bist ja zu geil, Mann. Schafft er echt den? Den können wir echt schnell, oder? Noch nicht. Du sollst nichts beschwören, Mann. Hey, du bist gut. Ja. Ein Kläpsli aufs Köpfli. Schnurr, schnurr. Los, schieß auf die Sau. Mach ich mal. Noch nicht. Die Käbe sich noch gegenseitig beschwören. Geht doch, speichern. Speichern. So, danke schön. Kommt mir Angst über? Wo bin ich da? Der Maxos-Tempel. Das Ziel all jener, die zu herrschen gewillt sind. Das Tor zu eurer Drachenmacht. Geil. Geil. Und wohin? Ah, danke. Danke. Da ist nichts. Geil. Geil, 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 geil. Was bist du für ein? Seid gegrüßt, Drachengezeichneter. Ich bin Zix Zax, der nicht ganz Weise. Woher wisst ihr, dass ich teilweise zu einem Drachen wurde? Für die wenigen, die das Privileg haben, schon seit Urzeiten zu leben, ist das mehr als offensichtlich. Es gab Zeiten, da war die Drachengabe das größte Geschenk. Aber jetzt jagen die dummen Menschen die alte Rasse. Selbst ihr habt das getan, wie eure Augen verraten. Aber jetzt müsst ihr die richtige Wahrheit sehen. Andererseits trampel ich auch auf Ameisen herum und wer weiß, wie gebildet und erhaben sie einst waren. Erzählt mir mal von euch. Ich bin Imp-Historiker, gesegnet mit dem Wissen über alle Rassen und Zeitalter. Eine beeindruckende Beschreibung meiner Arbeit, nicht wahr? Wollt ihr meine Karte? Da steht alles drauf. Aber leider kann selbst jemand mit meinem enormen Wissen in einer Dimension festsitzen, in der er gar nicht leben möchte. Warum sitzt ihr hier fest? Ich bin zwar ein belesener Imp, aber ich kann dennoch nicht mit der Kraft der Worte von Dimension zu Dimension, von Spalt zu Spalt reisen. Aus diesem Grund bin ich unter dem Namen Zix Zax, der nicht ganz weise, bekannt. Zwar sehr belesen, aber eben nicht ganz weise. Früher konnte ich mir mit alten Pyramidensteinen Zugang zu anderen Dimensionen verschaffen. Aber ich musste sie einem Menschen geben, der gegen den schwarzen Ring und den Dämon der Lügen kämpfte. Bla bla bla. Ihr meint den Göttlichen? Das ist er, ja. Er mag zwar der Göttliche sein, aber er hat mir meine Teleportersteine nicht zurückgegeben. Jetzt ist er da oben mit den anderen Göttern und ich sitze in dieser lächerlichen Dimension fest. Haha, könnt ihr übersetzen, was auf diesem Stück Papier steht? Sicher. Das ist nur eine alte Form rivellonischer Umgangssprache. Das Papier weist Rissspuren auf. Ihr benötigt für den ganzen Text 4 Teile. So kann ich euch nicht weiterhelfen. Gut. Alles Gute, angehen.